Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Wie versprochen werde ich nicht nur nacheinander Bauernhoftiere machen, aber ich möchte mich auf jeden Fall für die ganzen großartigen Ideen bedanken. Ich werde davon einiges umsetzen. Vielen Dank dafür. Wir häkeln heute ein kleines Lagerfeuer, weil es mir ehrlich gesagt fehlt, ab und zu mal an einem Lagerfeuer mit Freunden zu sitzen. Und deswegen dachte ich, häkeln wir einfach eins. Du brauchst dafür ein bisschen mehr Farben als sonst. Ich habe hier ein Orange, Gelb, Rot, ein klitzekleines bisschen Weiß, dann noch Braun und ein Beige. Wenn du möchtest, noch 2 Zahnstocher, falls du auch Marshmallows und Stockbrot machen möchtest. Dann eine 2,5 mm Häkelnadel, Füllwatte, natürlich eine Nadel zum Vernähen und 7 mm Sicherheitsaugen. Dann kann es auch losgehen. Wir beginnen mit Rot und wie immer einem Fadenring. Solltest du noch nicht wissen, wie der Fadenring funktioniert, verlinke ich dir ein Video, wo du das besser erkennen kannst. In diesen Fadenring häkelst du 6 feste Maschen. Wenn du das hast, ziehst du den Fadenring fest zusammen. Sollte es nicht auf Anhieb funktionieren, probier es einfach nochmal. Manchmal hakt das ein bisschen. Dann verdoppelst du jede zweite Masche. Das heißt, du häkelst in die erste Masche eine feste Masche und in die zweite 2 feste Maschen. Dann wieder eine feste Masche, 2 feste Maschen. Eine feste Masche, 2 feste Maschen. Dann häkelst du in jede Masche eine feste Masche, also eine ganz normale Runde. Dann verdoppelst du jede dritte Masche. Das heißt natürlich, du häkelst in die ersten 2 Maschen jeweils eine feste Masche und in die dritte wieder 2. Das wiederholst du die ganze Runde lang. Dann häkelst du in jede Masche eine feste Masche, also wieder eine ganz normale Runde. In dieser Runde wird jede vierte Masche verdoppelt und am Ende der Runde machen wir einen Farbwechsel zu Orange. Du häkelst jetzt also in die ersten 3 Maschen jeweils eine feste Masche und in die vierte wieder 2 feste Maschen. Dann in die nächsten 3 wieder jeweils eine feste Masche und in die nächste 2 feste Maschen. Dann häkelst du in die nächsten 3 Maschen wieder jeweils eine feste Masche und in die vierte wieder 2 feste Maschen. Aber wie gesagt, wir machen einen Farbwechsel in der letzten Masche. Das funktioniert so. Du machst eine feste Masche, stichst wieder ein, holst dir den Faden, hast die 2 Schlaufen auf der Nadel, nimmst dir die neue Farbe und ziehst den durch, als wäre es der Faden von davor. Jetzt verdoppeln wir mit der neuen Farbe jede 5. Masche, also in die nächsten 4 Maschen häkelst du jeweils eine feste Masche und in die 5. wieder 2 feste Maschen. Um ein bisschen mehr feuermäßig zu haben, machen wir jetzt tiefer gelegte feste Maschen. Dafür stichst du also eine Reihe vorher ein. Ich zeige das hier nochmal ein paar Mal. Achte aber darauf, dass du dich nicht verzählst. Also du verdoppelst trotzdem jede 5. Masche. Nur dass du eben ab und zu ein bisschen tiefer einstichst mit der Farbe. Hier wieder ein tieferer Stich. Also einfach die Runde davor benutzen. Hier siehst du es. Ich steche einfach ein bisschen weiter unten ein. Das machst du durcheinander, nicht so abgezählt, sondern einfach mal ein bisschen tiefer einstechen, dann wieder nicht. Einfach damit es ein bisschen mehr Dynamik bekommt. Dann verdoppelst du jede 6. Masche. Das heißt natürlich, du häkelst in die ersten 5 Maschen jeweils eine feste Masche und in die 6. wieder 2 feste Maschen. Das wiederholst du die ganze Runde lang.
Jetzt verdoppelst du jede 7. Masche und am Ende dieser Runde machen wir wieder einen Farbwechsel und zwar diesmal zu Gelb. Du häkelst also in die ersten 6 Maschen jeweils eine feste Masche und in die 7. wieder 2 feste Maschen. Auch das wiederholst du die ganze Runde lang. Am Ende der Runde angekommen, machst du wieder eine feste Masche in die letzte Masche, stichst wieder in die letzte Masche ein, holst den Faden, hast die 2 Schlaufen auf der Nadel, nimmst dir die neue Farbe und ziehst sie wieder durch, als wäre es der Faden von davor. Jetzt verdoppelst du jede 8. Masche und auch hier kannst du wieder tiefer gelegte feste Maschen häkeln. Du häkelst also in die ersten 7 Maschen jeweils eine feste Masche, machst mal zwischendurch eine tiefer gelegte Masche und verdoppelst dann wieder die 8. Masche. Also 2 feste Maschen in die 8. Immer schön mitzählen, manchmal kommt man da ein bisschen durcheinander mit tiefer gelegten Maschen. Wenn du das nicht machen möchtest, ist das auch okay. Du kannst später mit der Farbe einfach nochmal einstechen, das zeige ich dir aber nochmal. Also du musst nicht unbedingt diese tiefer gelegten Maschen machen, um da irgendwie einen Effekt zu bekommen. Es geht auch ein bisschen einfacher. Dann verdoppeln wir noch jede 9. Masche. Das heißt, du häkelst in die ersten 8 Maschen jeweils eine feste Masche und in die 9. wieder 2 feste Maschen. Das wiederholst du natürlich die ganze Runde lang. Dann häkelst du 6 Runden lang in jede Masche eine feste Masche, also 6 ganz normale Runden. Jetzt kommen wir zu den Abnahmen und du nimmst jetzt jede 4. und 5. Masche zusammen ab. Du häkelst also in die ersten 3 Maschen jeweils eine feste Masche, stichst in die 4. vorderes Maschenglied ein. Ich zeige dir das. Du hast da 2 Maschenglieder und du stichst da in das ein, was zu dir hin zeigt. Und dann in die 5., ebenfalls vorderes Maschenglied, Faden holen durch beide Schlaufen ziehen. Du häkelst jetzt in die nächsten 3 jeweils eine feste Masche und nimmst wieder die 4. und 5. Masche zusammen ab. Ins vordere Maschenglied der 4., ins vordere Maschenglied der 5., Faden holen durch beide Schlaufen ziehen. Auch das wiederholst du die ganze Runde lang. Dann kannst du schon mal die Sicherheitsaugen anbringen, falls du sie richtig anbringen möchtest. Die liegen zwischen der 14. und 15. Runde und dazwischen liegen ca. 4 bis 5 Maschen. Dann nehmen wir weiter ab und du nimmst jetzt jede 3. und 4. Masche zusammen ab. Du häkelst also in die ersten 2 Maschen jeweils eine feste Masche, stichst in die 3. vorderes Maschenglied ein, in die 4., holst den Faden und ziehst sie durch die beiden Schlaufen. Auch das wiederholst du die ganze Runde lang, also in die nächsten 2 jeweils eine feste Masche und in die 3. und 4. vorderes Maschenglied abnehmen. Dann kannst du das Ganze auch schon mal ausstopfen und nimmst jetzt jede 2. und 3. Masche zusammen ab. Also in die erste Masche eine feste Masche, in die 2. vorderes Maschenglied, in die 3. vorderes Maschenglied, Faden holen durch beide Schlaufen ziehen. Auch das wiederholst du die ganze Runde lang. Nun wird noch jede 1. und 2. zusammen abgenommen. Du stichst also in die 1. vorderes Maschenglied ein, in die 2., Faden holen durch beide Schlaufen ziehen. Auch das wiederholst du die ganze Runde lang. Wenn du das hast, schneidest du den Faden ab und ziehst ihn komplett durch. Jetzt nehmen wir das kleine Loch natürlich noch zu. Dafür nimmst du dir eine Nadel und dann stichst du unter oder zwischen den Maschen durch nach innen, gehst rum, stichst wieder nach innen ein, gehst rum, stichst die nächste Masche nach innen ein und das machst du natürlich, bis du drum herum bist. Und wenn du das hast, ziehst du den Faden fest, dann stichst du den Faden in die Mitte durch und irgendwo kommst du raus, es ist egal wo, ziehst den fest und schneidest den Faden ab.
Und damit ist die Flamme fertig. So, wenn du keine tiefer gelegten Maschen machen möchtest, dann nimmst du dir einfach mal, wenn du die Flamme fertig hast, einen Faden mit der richtigen Farbe, stichst ihn da ein, gehst ein bisschen runter, stichst ihn wieder da raus, wo du als erstes rausgekommen bist. Und das würdest du jetzt einfach drumherum machen, immer mal wieder. Mal mit 2 Stichen, mal mit einem Stich, je nachdem, wie du es haben möchtest. Und so kannst du das eben auch machen, wenn du die tiefer gelegten festen Maschen nicht machen möchtest. Dasselbe dann natürlich auch nochmal mit dem roten Faden, einfach so. Da du jetzt weißt, wie die Abnahmen, Zunahmen und Farbwechsel funktionieren, schreibe ich dir hier an die Seite, wie du die restlichen Sachen häkelst. Das mit dem hinteren Maschenglied zeige ich dir gleich. Und jetzt häkelst du eine Runde lang in jede Masche eine feste Masche, stichst aber dabei nur in das hintere Maschenglied ein. Also nicht mehr das vordere, sondern das hintere Maschenglied. Und das machst du die ganze Runde lang. Und dann brauchen wir noch eine Mitte, damit das Ganze ordentlich stehen kann und nicht so kreuz und quer aussieht. Dann natürlich noch den Marshmallow und das Stockbrot. Im Nachhinein kannst du das Ganze auch noch mal ein bisschen mit Lidschatten ein bisschen dunkler machen, denn das ist schon ein Stockbrot ohne zu dunkler Stelle, seien wir mal ehrlich. Und dann kannst du noch ein paar Details machen an deiner Flamme und den Holzscheiten. Einmal mit weißen Faden habe ich ein bisschen die Augen noch detaillierter gemacht und in die Mitte der Holzscheite eine kleine Schnecke mit einem Faden drauf gestickt. Und jetzt nähen wir das Ganze zusammen. Du nimmst dir also einen Holzscheit und die Mitte und steckst das Ganze zusammen. Dann stichst du mit dem Faden und einer Nadel in die Mitte und ziehst den Faden fest. Dann stichst du wieder in den Holzscheit ein und in die Mitte und ziehst den Faden fest. Und das machst du natürlich, bis du komplett drumherum bist. Es ist immer nur von dem einen Teil zum anderen Teil und festziehen. Wenn du drumherum bist, dann kannst du dann den Faden wieder einfach irgendwo durchstechen und einfach abschneiden. Dann legst du dir den nächsten Holzscheit dran und nähst ihn wieder fest. Es sollten 5 dran passen. Du kannst es ja einmal komplett anstecken, damit du weißt, ob es wirklich passt oder nicht. Und ja, damit ist ein kleines, schönes Lagerfeuer auch fertig. Und ich hoffe, die Anleitung hat dir gefallen und geholfen. Wenn ja, freue ich mich sehr über einen Daumen nach oben. Und wenn du mich unterstützen möchtest, dann teile das Video auch sehr gern. Und wir hören uns dann im nächsten Video mit einem neuen Bauernhoftier wieder. Passe auf dich auf und viel Spaß beim Häkeln. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!